Sigantini, Hannoveraner Hengst des Jahrganges 2018. Sigantini ist ein ganz besonderer Newcomer. Schon auf den ersten Blick ist er eine echte Erscheinung, die zu begeistern weiß. Bereits im Fohlenalter war seine Präsenz und Ausstrahlung einmalig. Auch im Bewegungsablauf setzt sich diese Faszination fort. Sigantini verfügt über drei außergewöhnlich gute Grundgangarten und begeistert mit seinem kraftvoll abfußenden Hinterbein. Seinen ersten öffentlichen Auftritt absolvierte Sigantini auf der Dezemberkürung des Hannoveraner Verbandes. Nach seinen überzeugenden Auftritten an der Longe und beim Freilaufen erhielt er die Auszeichnung Prämienhengst. Erste Eindrücke unter dem Reiter, wie hier bei unserer Aufzeichnung im Februar, lassen die Betrachterherzen höher schlagen. Erhaben, mit unglaublicher Taktsicherheit und elastisch durch den Körper schwingend, zelebriert er den Trab. Sigantini überzeugt mit Herz, extrem hoher Rittigkeit und seiner Unkompliziertheit im Umgang. Auch die Galoppade, bilderbuchmäßig bergauf gesprungen, spult er ab wie ein Schweizer Uhrwerk. Und wie könnte es anders sein, so ist auch der Schritt von allerhöchster Güte. Wir setzen große Hoffnungen sowohl in die züchterische als auch sportliche Laufbahn dieses Junghengstes. Diese Eigenschaften kommen nicht von ungefähr. Ein Blick in das Pedigree dieses Junghengstes zeigt, seine Mutter Financial Times war selbst teuerstes Stutfohlen der westfälischen Elite-Fohlen-Auktion. Sie ist außerdem Mutter zu Semana von Kükenmoor, Siegerstute der Schau in Pferden, sowie Sehnsucht von Kükenmoor, aktuell Championess in Gelderland und erfolgreich bis zur Klasse S. Aus dem Mutterstamm im Springen des weiteren First Step, der Vollbruder zu Financial Times, er war Teilnehmer am Bundeschampionat und Grand Prix-Sieger, sowie die bis zur schweren Klasse erfolgreichen Romanov, Pernod, Ravensburg oder auch Rossellini, des Weiteren der Warendorfer Landbeschäler All Music. Der Muttervater Fiedermark war Reservesieger der NRW-Kürung 1994, gewann 1995 mit großem Vorsprung seine Hengstleistungsprüfung und war 1996 Reitpferde-Bundeschampion der vierjährigen Hengste. Unter Marlies van Baalen war er später bis zum Grand Prix erfolgreich. In dritter Generation folgt der Donnerschlag-1-Sohn Dream of Heidelberg 1. Selbst sportlich bis zum Prix St. George-Niveau gefördert, stellte er trotz relativ kurzer Zeit im aktiven Deckeinsatz unter anderem den selbst S-erfolgreichen Dormello, der wiederum unter anderem verantwortlich ist für den Grand Prix-Sieger der Stern unter Isabel Wert. Auch Dance On, das Grand Prix-Pferd der Nachwuchsreiterin Viktoria Michalke, ist ein Sohn des Dream of Heidelberg. Abgerundet wird dieses tolle Pedigree in vierter Generation von dem Stempelhengst Rosenkavalier. Sigantini, wahrlich ein Championatspferd der Zukunft.